Die Nummer drei war eigentlich Matthias, Hannes und ich und ich glaube auch Mitch. Mitch war dabei und Matthias hat eine Komposition in dem Sinn gehabt und dachte, ich glaube, da ist ihm ganz was anders gegangen. Aber wir sind dann auf diese Zeile gekommen, nur mit dir allein will ich auf Wolken tanzen gehen. Es ist ein schönes Bild, super cooles Bild und ich denke mir einfach, dass wenn du ein bisschen so in Bildern schreibst, dass das emotional in dem Sinn dich auch verbindet. Und noch dazu eine super geile Z-Harmonika vom Andi Spora aus dem Zillertal gespielt, super Produktion und so ein Mitsing-Song, also so ein Song, der was nicht aus dem Ohr geht. Vielleicht wird es die dritte Single, ich weiß es nicht, aber es ist ebenfalls ein Top-Favorit, eine Single zu werden. Wirklich, nur mit dir allein haben wir es an.